Gehe in Position. In Position. Kumpel, Stellung halten. Mister Rosen dürft unten sei. Des ein Mister oder eine Dame, ich weiß gar nik. Mir wurscht. Buam, wie schaut's denn aus? Derf ich eintreten? Schon, oder? Eintreten zum Austreten. Wer des da? Ein besoffener Rebell. Ja, Sir? Scott! Also, warte mal. Mann, bin ich froh, dich zu sehen. Bring mich hier raus. General, wir haben das Paket. Wiederhole, das Paket gehört uns. Wir lassen die Korken später knallen, Mitchell. Begeben Sie sich einfach zur Abholzone. Die Abholzone. Mitchell, der Sektor ist zu heiß. Sie müssen den Bereich säubern, bevor unser Vogel landen kann. Säubern, des aa noch. Hab ich nik schon gesäubert? Rosen, geh mit, wir hauen ab. Pass auf, der Feind schon da. Schaut nix aus. Jetzt hab ich den Rosen aus Versehen noch neigebrennt. Wir sind direkt hinter Ihnen, Sir. Was sagt er denn? Was treibt denn er? Missionsabbruch. Mitchell, Sie. Er hat erschossen. Hab ich gespeichert gehabt? Nik, oder? Scheiße. In Bewegung, Sir. Moment, ich muss noch mal durchpflügen. Selbstverständlich hab ich zum Speichern vergessen. Ich bin da. Wie immer halt. Standard. Gehört dazu, gell? Oh, der Typ im Eck. Und Mister Rosen. Dem knall ich da gar nik auf. Scott! Mann, bin ich froh, dich zu sehen. Bring mich hier raus. General, wir haben das Paket. Wiederhole, das Paket gehört uns. Wir lassen die Korken später knallen, Mitchell. Begeben Sie sich einfach zur Abholzone. So, den Rosen hab ich. Gespeichert hab ich aa. Mitchell, der Sektor ist zu heiß. Sie müssen den Bereich säubern, bevor unser Vogel landen kann. Rosen, wie schaut's denn aus? Geh mit. Und da schieß ich selber. Wir haben den erschossen. Weiß keine Sau, gell? Ich hab das selbst erschossen. Ein Scharfschütze. Wo? Bin getroffen! Ein scharfer Schütze. Mitchell, der Sektor ist zu heiß. Sie müssen den Bereich säubern, bevor unser Vogel landen kann. Mein Gott. Immer mit seinen heißen Sektoren. Ein Sniper, wo soll denn der sei? Der bescheuert, oder wie? Ah, da is er. Gut gemacht, Captain. Ja, Mann, ausgesnipert. Gehen Sie voraus, Captain. Bumm, wir hauen ab. Mir reicht's jetzt. Und wir stiefeln wieder hinten außi. Ja, die Männer. Ich befürchte nämlich, die lauern noch vorne am Haupteingang. Ich weiß ja gar nik. Muss ich noch sprengen? Nik, oder? Sagt er da nix? Rosen, wie schaut's denn aus? Gehst du mit oder wie? Gehen Sie voraus, Captain. Oh Gott, diese Pfeife. Rosen, der schluckt die. Höchstpersönlich. Wir sind direkt hinter Ihnen, Sir. So, wir müssen jetzt zur Abholzone. 200 Meter. Ja gut, do is koaner mehr, gell? Die hab ich alle weggepustet. Und der Mann kann eh do hinten irgendwo rundum rennen, oder? Hätt ich gemoant. Was treibt der do hinten? Heckeinladung, oder wie? Er trödelt. Rosen, ich bring di zurück und sperr di wieder ei. Pass auf, erstmal in Sicherheit, do hinten. So, wie schaut's denn aus? Etwas, do geht's rundum. Ziel entdeckt. Runter. Oh Gott, dieser Rosen. Herr Mitch, schau auf die Gegner. Ich glaab, dort war der besser dran. So, eine Behausung. Wird die behaust? Pass auf, sehn du ich koan. Schaut aus, Jung. Drück mal auf den Pelzschi. Abholzone, do unten. Das heißt, wir laufen do links rundum. Kann der gesündeste Weg sei. Rosen, reiß di zusammen, geh. Ich werde angegriffen. Wer? Verdammt guter Schuss, Captain. Der hat ein Problem gehabt. Nur ein Problem. Rosen? Den park ich mal do. Bevor er wieder en Blödsinn treibt. Ja, schon seh ich ja. Die Typen aus der Matrix. Schlacht. Ziel getroffen. Ja, durch hier. Jo, da druff. Verdammt guter Schuss. So, die Break von der Nose gschossen. Sunst noch wer? Kugeln hätt ich gnua. Mister Rosen? Bewegung. Is do einer drin? Komm mol gleich. So, ich werd emol die Bude durchpusten. Aha. Okay. Rüppel. Bereich gesäubert. Warten auf den Heli, Sir. Ist unterwegs, Captain. Im Laufschritt zur Abholzone. Rosen hat sich gehört. Laufschritt. So, den hab ich in Deckung gebracht. Was sagt er dann? Gibt er was? Feind dahinter. Komm, wurscht. Aha, dort die Taxi. Gehen Sie voraus, Captain. Hoppala, Mister Rosen. Heini doch. Wir sind direkt hinter Ihnen, Sir. Mein Sniper und der Rosen. Schaut aus, mag ich nicht. Erschlagen. Moment, gibt en Anschritt. Schaut aus, geht er mit, oder wie? Wo bleibt er da? So, was sagt er jetzt? Steigt ein. Oh Gott, ein Schlamassel. Komm, ich krieg die Krise. Geh da schön. Wieder ein Bug. Sehr fix. Hängt der doofe Jury, du bist auch. Oh Gott, du Grundgütiger. Die Nervensäge. So, was sagt er jetzt? Haben wir's endlich. Rosen. Schön, Sie wiederzusehen, Lieutenant Rosen. Da sagen Sie was. Gutes Gefühl, wieder im Sattel zu sitzen. Alter, hat er geschafft. Mit Mühe und Not.